La la. Hübsche Halskette. Sie kriegen gratis Hotdog. Hallo und herzlich willkommen in unserem Supermarkt. Wieso sage ich unserem? Weil natürlich der Paui auch mit dabei ist. Also da läuft er gerade, da läuft er gerade. Original Paui. Oh, guten Tag, Sir. Möchten Sie gern Zaunkönigsleber kaufen? Gerade frisch zubereitet. Der macht mir wirklich fast Angst, weil er so fast stand. Hallo. Wieso? Was hast du denn an? Also, du hast ja ein Brauche dafür einen Besen. Hä? Was während der Laden geschlossen ist, vergeht die Zeit viel langsamer. Der erste Schritt besteht darin, einige Möbel zu platzieren. Drücken Sie Tab, um die Bilder zu öffnen. Komm her! Ein Trailer für Saws! Oh Mist, schon verpasst. Kommt aber gleich wieder. Vedete. Ghost Travels. Controversy. Der kontroverse Geruch. Oh, Vendetta. Woher? Ja, bitte, zeig doch mal Saws. Saws, bitte, Traveler. Ah. Controversy. Was ist das? Sparky World? Hey, also ich würde mir das noch anschauen, Watzki. Ghost Travels. Ah. Das da Sparky World, ja. Das ich glaube, die ganze Kreativität des Spiels hat sich hier in dieser Werbetafel. Ja, dann wieder Holz. Das weiß jetzt nicht. Gut, Und da sind sie alle neu einmal in groß. Was aus? Ah, schon wieder Teile 05 hat es jetzt wieder drin. Ja, ich glaube, die siehst du überall. Warte mal, Ghost Travels. Saus! Ah, da oben liegt da, oder? Ja. Ah, jetzt ist es gerade wieder weg. Stitch it up. So, ab in den Supermarkt. Das ist unser Laden. Ich weiß nicht, ob er open ist. Ja, auf jeden Fall. Ah, ich habe ihn getauft auf den Namen Pf. Pf-Markt. Okay. Ja, weißt du, PF. Für Paui und Fatzki. So, dass die Leute wissen, Fatzki, Fatzki, komm hierher. Was, wo? Zu mir. Was steht da drauf? Nur coole Leute erlaubt. Hey, hey. Deshalb darfst du nicht rein. Was? In dieser Terminal können Sie YouTube und Twitch an Ihre Fernseher. Was? Ey, cool, Fatzki, du kannst deine eigenen Videos hier anschauen. Oh. Ich was der Elefant ist etwas begeistert mit Zeittaucherglocke. Oh, warte mal. Hey, was war das? Oh. Oh, Faust. Hey, also kurz, kann man das auch mit den Kunden machen? Putz dich weg! Was, das ist Missbrauch. Ups. Nein, hör auf, die müssen in eure Laden kommen, sonst kommt er nicht mehr. Hör auf jetzt. Schwebe mit dem Besen. Gut. Ah, ich finde, das Spiel macht jetzt schon Spaß, Watzki. Aber ich frage mich, wie ich das jetzt wirklich kann machen. Ich bin ja, hallo YouTube, ich bin live auf YouTube. Herrgott. Also, wir sollen jetzt irgendwelche Regal nur in den leeren, was? Betrachten Sie das Lagerregal oder Lagerregal, egal wie man es liest. Vorne, hinten. Okay. Was ist das für ein Föhn? Ah, das ist das Dings. Das besitzt Ah, bereits okay. etwas. Hä? Okay, jetzt brauchen wir zuerst einmal zwei Produktregal, eine Kasse und ein Lagerregal. Wo kann man das direkt hier bestellen? Also Tab, jetzt, einfach Tab drücken, dann ja. Kann man da. Ja, aber wie kann man da draufklicken? Aber scrollen mit der Maus. Da kann man. Oh. Ah. Ja. So zum Beispiel. Okay, da brauchen wir so einen zweiten. Schön dicht beieinander. Hey! Ja, nicht mit Mausklick, es ist eh zu platzieren. Ja, das ist ja auch noch blödsinnig. Okay. Oh ja. Brauchen wir eine Kasse? Hast du schon? Nein, Kühlschrank habe ich jetzt, einfache Kühlschrank habe ich gemacht. Okay, Kasse Falls wir das rechts. überhaupt brauchen Kasse schon. links. Na, wie wollen wir das jetzt hinstellen? So, dass wir uns in die Augen schauen können, wenn wir am Kassieren sind. Okay, was meinst du? Ist sie gut? Okay, kommt drauf an, wie die Kunden sich jetzt können anstellen können. Wahrscheinlich können sie sich gar nicht. Ja, ich glaube, das ist schon richtig. Die Produkte können hier. Ja, da kann ich. Ah, ja doch, wenn sie drauf wollen, führen stehen und dann so und dann. Ja. Und hoffentlich können die Leute lesen. In der heutigen Zeit können sie ja gar nichts mehr lesen. Was brauchen wir noch? Ein Lagerregal. Hast du schon ein Lagerregal Nein, gebaut? noch nicht. Was ist denn das? Kühlschrank. Was hast du da wieder gekauft, Fatzi? Ja. Du schmeißt mein ganzes hart verdientes Geld raus? Ah. Ja. Ich mag das Spiel jetzt schon, echt. Oh, was hat das? Muss ich die Besen abgeben oder was? Franchise-Produkt. Eher mit verdingt etwas kannst du es wegschmeißen. Okay, dann geht's wieder nach draußen. G. Oder es ist etwas komisch. Nein, F. Ich glaub E. F. Drücke F. Ah so, jetzt hat's erst geklappt. Nach 10-mal drücken. Mitarbeiterzuweisung. Employees. Dafür ein Besen. Ja, genau. Ja, ich glaube, da muss man Mitarbeiter zuweisen. Ich glaube, noch nicht. Haben wir eh noch keine. Außer, dass du mir. Drück mal die linke Maustaste, da steht's drauf. Ja, ich Du weiß. brauchst ein Besen. Gehen Sie in den Managerraum und erwerben Sie den ersten Vorteil auf der Tafel des Der hier? Vorteiles. Ja. Aha. Voilà. Du denkst, das Grundprodukt ein. Es ist wichtig, daran zu denken, dass Sie die Kunden, sobald sie ein Produkt-Franchise erworben haben, erwarten, dass diese Produkte im Laden sind. Oder sie werden Beschwerde, was? Werden Beschwerde dich über Okay, jetzt geht's Platz. existieren. Was? Okay, was brauchen wir? Geh jetzt mit zum Wasserflaschen, Pasta, Penne, Reis, Salz, Zucker, muss man alles von jedem einmal kaufen? Mindestens noch vielleicht zwei eher im Regal noch haben oder etwas. Lagerplatz kaufen. Ladenplatz kaufen. Okay. Okay. Hab's mal gekauft. Wo sind es jetzt, die Produkte? Du Ah, wahrscheinlich. nach draußen müssen wir. Ah, guck mal, Fatz, das sind die Produkte, die ich bestellt habe. Oh. Ah, ich muss das jetzt eigentlich wieder ablegen. Ah. Okay, das ist schon mal ein bisschen nervig. Was soll das sein? Müsli, irgendetwas. Okay, momentan haben wir eh nur ein Regal. Muss man alles in ein Regal schmeißen, oder? Ah, oder zwei. Aha. Ja, genau. Interessant macht. Okay, die ist Keine Produkte mehr in die Kiste. Kann man also die Kiste entsorgen? Es ist ja eine saubere Firma, Fatzki. Wir nehmen auch kein Schwarzgeld. Wasser. Also momentan habe ich noch kein System. Einfach alles rein damit, ne? Kannst auch gedrückt halten, Fatzki. Ja, ich weiß. Naja, ich glaub, wenn wir Geld übrig haben, können wir eigentlich auch fast 2 pro Dings kaufen. Theoretisch. Was soll das sein? Okay, kein Reis mehr. Was soll das darstellen? Das ist, glaub ich, irgendeine Soda. Warte mal kurz, da steht doch drauf. Ah nein, das ist Salz. Okay. Du hast Salz gerade reingelagert. Okay, jetzt müssen wir die Dinge hier nehmen. Kann ich jetzt den Preis auch noch anpassen? Ja, das bleibt das so, da kann man nicht. Okay. Ah doch, du kannst jetzt erhöhen zum Beispiel Aha. den Preis um, sagen wir mal, 10 Cent. Oder warte mal, ich muss wahrscheinlich das Scannen wieder, ne, oder was? Ah. Oh, es zeigt auf dem Scanner nachher gerade an, was man da. Ja. Marktpreis 2,50, ihr Preis 2,50. Also muss ich. Wie machst du es jetzt? Achso, 89 Cent. Meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt kostet das Wasser 1,05 Dollar. Nein, ich brauche dafür keinen Besen. Ah ja, schau doch, Salz, Wasserflasche, Reis, Ich will aber nicht Zucker, das Salz. Ich will das Wasser. Pasta Bene. Wie hast du jetzt angepasst? Ich habe schon die Preise erhöht. Ja. Nur Wie? 10 Cent. Wie machst du das? Mit Mausrad. Du zielst einfach auf irgendwas. Ah, Produkt. okay, ja. Hast gesehen. Was machen wir? Mausrad E, kannst du das um 2 erhöhen, 0,2 erhöhen. Ach so. Die Laden ist jetzt bereit zur Öffnung. Um Kunden reinzulassen, drücken Sie den grünen Knopf im Zimmer des Managers. Okay, das bin ja ich. SpongeBob! Das bist du übrigens. Hä? An die Kasse! Ah, jeden Donnerstag steigt die Marktinflation für einige Produkte und Sie müssen die Preise überprüfen. Sie können leere Kartons in Container direkt vor die Tür werfen oder sie zum am weitesten entfernten Container auf der anderen Straßenseite tragen und durch. Ah, das sagen Sie erst jetzt? Das ist eine Recyclingtonne? Da hätten wir Geld gespart. Fatih, Spongy, du bist entlassen. Juhu, Freizeit! Du kostest mich schon zu viel Cent. Ich komme aber nicht weiter. Ich wollte nach Hause. Am achten Tag haben Diebe und Müll die Chance auf. Was Müll? Aufzutauchen. Die Lösung für beides ist der Besen. Wir müssen jetzt 8 Tage, also 7 Tage durchspielen. Danach können wir einfach. Okay, Fatzki, an die Kasse. Ja, bin schon fast so weit. Ah, oh, ich bin zu fett. Okay. Dann starten wir. Der Supermarkt ist eröffnet. Und ich kann einfach jetzt das letzte unten nicht mehr lesen. An der Kasse kann eine Schlange von acht Kunden stehen. Aha. Oh, okay. Oh, du kommst So. schon rein. Ah, Der erste Kunde. Ja. Sie sind unser erster Kunde! Oh, Sie sind mein zweiter Kunde. Oh, schön, schön, schön. Kommen Sie, ich erhöhe gleich für Sie die Preise um das Zehnfache. Das ist nicht runter. Kaufen Sie, meine Damen und Herren, Entschuldigung, meine Herren, ich sehe gerade momentan keine Dame. Ah, da hat mir noch der Notschalter-Dingens da. Oh, hallo? Also, du musst jetzt einscannen, Fatzki. Hä? Aha. Zurückgeld 10, 20. Ah. Hey, hey. Hä? Nein! Ah. Ist Fatzki? Ja, ich glaube, Hab gar- es sieht komisch aus mit dem Geld, irgendwie, weil es immer zwei Scheine ist. Okay. 36. Hallöchen, meine Verteuerste. Oh, was haben Sie für ein hübsches Kleid an? Geht da jetzt überhaupt etwas raus? Hä? Hä? Komm schon, Fatzki, die Schlange wird länger. Hallo? Aktueller Betrag. Zurückgegebenes Geld. Gegebenes Geld. Ja, aber ich kann gar nicht anklicken. Hä? Ah, jetzt. Geht's Wie, oder jetzt? was? Ich check jetzt nicht, was ich da rausgebe, aber. Okay. Du warst 36? Okay, Ja, das war's. du hast einfach kein Feedback, was du geklickt hast und was nicht. Aber du darfst gerne selber probieren. 2, 4, 6. Ah, oh, komm schon, Fatzki, mach weiter. Die Schlange wird länger. Aha. Ich glaube, ich muss so langsam eine zweite Okay. Kasse hier öffnen. Kann ich das hier machen? Gib jetzt was oder gib jetzt nichts? Hä? Du musst einfach irgendetwas so anklicken, weil es. Oder wie? Geld nehmen? Ah, Ja, okay, ja. 1,20. Okay, das sind jetzt 15, 25. Denn Ups. doch Geld, ne? Hab das kaum vergessen, Sir. Entschuldigung. Ah, schau, die Ja. Kasse. Schon. Ich habe die Kasse 2 eröffnet. Bei mir zahlen Nice. alle mit Karte. Ja, als ob. Bitte schön, kommen Sie bald wieder. Danke für den Besuch. Ich habe keine Ahnung, wie mir das Geld gibt, aber ist okay. Bis jetzt muss ich noch gar kein Geld zurückgeben. Ich Ah, muss einfach irgendetwas anklicken und dann habe ich das eh schon da, aber ich weiß ja gar nicht, wie viel ich da habe. 20 Dollar. Okay, 10, 80 brauchen Sie. Ich glaube, wir werden pleite ab mehr. Bitte schön. Ich glaube, ich muss an der Kasse stehen. Ach so. Warte mal, das Aber ich ist glaube, auch wieder zurück, ne? Hä? Okay, 37 Dollar. Jetzt gebe ich denen 70 Stutz zurück, oder was? Hä, es geht einfach gar nicht. Bitte sehr. Ach komm, ich hab grad Ich glaub, alles. Los. Oh, wir sind pleite. Wieso denn jetzt? Ja, weil ich alles Geld dem zurückgegeben habe. Fatzki! Weil es nicht anders geht in dem Spiel. Bist entlassen! Aha, und jetzt so. Oh, wir haben wieder 23 Dollar. Das ist so komisch gemacht. Oh, die Regale sind langsam Ah, leer. endlich. Mit Okay, Fatzki, wir verkacken hier ganz, ganz groß. Nein, nein. Und was muss ich jetzt? Ah, da muss ich auf den Preis eingehen. Hä? Ja. Wir haben zu wenig Produkte, also wir müssen jetzt theoretisch die Kasse wieder anders machen. Einer von uns beiden muss wieder einkaufen. Ich kann mir auch die Kasse schließen. Warte, Da kann warte man mal kurz, Fatzki, wollen wir wieder von vorne anfangen? Ich glaube, wir müssen wieder von vorne anfangen. Was meinst du? Ja, fangen wir noch mal von vorne an. Ja. Ah, Das mit dem Geld zurückgeben ist ein bisschen komisch gemacht, weil es kein Feedback gibt, wie was man zurückgibt. Okay, sonst kannst du bei mir zuschauen. Schwierigkeitsgrad 4 ist grad gut gewesen. Ich taufe nochmals den Markt auf PF-Markt. PF Market. Und das Geld zurücknehmen, wenn man es rausgegeben hat, kann man irgendwie auch nicht. Also wenn man es falsch geklickt Doch. hat oder so. Ah ja, das wahrscheinlich schon. Aber eben. Was ist jetzt los? Faktor. Okay, jetzt müssen wir halt das Ganze wieder von vorne anfangen, Leute. Aber diesmal stehe ich an der Kasse, Fatzki, ja? Und du brauchst die Bestellungen. Ist gut? Ja, kann ich auch machen. Das ist schon mega komisch. Ach, ich hab das schon gebacken. Alle Kunden waren bei mir zufrieden. Okay, jetzt muss ich dich erstmal wieder einladen. Okay, das geht ganz schnell, Leute. Entschuldigung. Warte mal kurz, ich muss nochmals anfangen. Ich habe nicht auf Freunde, sondern auf Private Mode. Ah. Tja, Wie schnell tja. hier wieder. Oh, jetzt sind absolut aber richtig viel drin. Wir stellen uns wieder den absoluten Noobs an. Ja, natürlich. Also wir sind auch Noobs. Ah, warte mal, wenn ich dort DE anwähle, Shop beitreten. Ja, jetzt ist gar nicht Okay, mehr warte so. kurz, jetzt fängt's wieder an. Und dieses Mal machen wir mit einer Kasse, du machst die Einkäufe und dann versuchen wir später eine Kassiererin einzustellen. Nö. Das bin ich jetzt Doch. frech. So, hast du mir einen Code geschickt? Warte mal kurz. Bitteschön. Es ist 10, 97, 700, 524. Ja, ich sag's jetzt. Es zeigt mir zwar noch auch an, aber sag's lieber, dass es noch jemand anderes reinkommt. Aber ich glaub, die können gar nicht, weil sie nicht befreundet sind. Ja. Und? Bist du da? Ja, gleich müsste. Ah, Fazit, du siehst immer noch hinreißend aus. Genauso wie vorher. Aber gut. Sehe ich auch gleich aus? Weiß ich noch nicht, ich bin ja im Ladebildschirm. Ah, ja. So, ab nach drinnen. Okay, Keine machen wir Zeit das zu jetzt. Verlieren. Okay, jetzt machen wir das aber jetzt richtig. Zwei Regale muss man haben. Okay. Perfekt. Dann mache ich jetzt erstmal die Kasse. Kühlschrankzeug braucht man eigentlich noch nicht, hä? Weil es ganz weglaufen hast. Und Lagerregal dahinter. So. Die Kasse steht auch schon. Kennst du die Regale und dann gibt es ja noch die Ile-Regale. Okay. Produktebestellungen. Hast du die Lizenz jetzt schon genommen? Ja. Weißt du das? Ah, Hat auf der Tafel. Ich bestelle mir gleich mal auf Vorrat. Machst du gerade immer pro Dings zwei oder vielleicht drei. Wenn es gleich lang drei. Ich glaube, heute. Hab ich jetzt von dem Zucker drei gekauft? Da fallen die Kisten runter, Faski. Fassi. Warte mal, ich wollte einfach schnell mal das Menü anschauen. Was müsst du mal? Gut, klicken jetzt auf Grundprodukte. Da. Ah, okay, und da können wir es da einfach dazu machen. Was machst du mit dem Zucker? Was ist Zucker? Ist das Zucker? Bist du der jetzt am rum gewesen? Und dann ist er rüber auf die grüne, auf die blaue Tonne. Du hast mich schon letztes Mal zu viel Geld gekostet. Okay. 1,50 Dollar bekommen wir zurück. Hey, geil. Aha. Okay, ich habe hier das Salz. Was meinst du, Kathi? Wir haben ja jetzt eigentlich ganz gut verdient. Wir könnten eigentlich die Preise noch was um 20 Cent erhöhen. Ja. Schon. Hab ich doch gerade nochmal Müsli da. Okay. Ah ja. Aber jedenfalls das Regalsystem gefällt mir auch schon. Oh, was? Immer noch ein Slot frei. Schade. Da kannst du sonst ins Regal stellen. Ey, doch nicht Büro drüber rennen. Hallo, hallo, hallo. Geh mir doch einen Scheißdreck an. Wird schön befahren und dann ist auch wieder nicht gut, oder? Ja, da musst du die Kasse wieder ganz alleine bedienen. Ah. Wasser ist noch nicht gut, dann mache ich Wasser da unten. Blub, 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 blub. Was mit den Tonnen? Was ist jetzt mit den Tonnen gewesen? Wir können uns auch eine eigene Tonne kaufen, oder was? Was? Nein, die Tonne haben wir schon draußen stehen. Ja, es hat ja irgendetwas geheißen, ja, wegen die Straße rennen oder etwas. Ja, das ist die blaue. Ja, aber kann man ist nicht näher Tonne. ziehen. Salz. Wenn möglich, Bitte wenden. Nein, wenn es geht, ins gleiche Regal. Nein, hör auf. Ich bin halt Perfektionist in dem Punkt. Siehst du, Fatzki, hier ist alles schön eingeräumt. Ja, das ist schon voll. Okay. Bäh. Auch nochmal. Kannst du mich unter das Regal werfen? Nein, wohl nicht. Warte mal, ich muss fast säckeln. Oh. Schaffst du, musst mich in Bewegung treffen. Ja, Nein. Nein. Fertig jetzt. Das sieht aus wie ein Tanz, ey. Ja, du kannst nicht sterben, Junge. Ist doch nicht so schlimm. So. Okay. Jetzt mach deine Kasse. Ah, hast schon gut. Ja, ich mach jetzt die Kasse. Warte mal kurz, erstmal die Preise anpassen. Ah ja, natürlich. Was wollen wir jetzt machen? Also mindestens 20 Cent erhöhen. Ich meine, jetzt Reis auf 1,65 ist ja immer noch ein anständiger Preis. Wir sind ja schließlich wie bei den Simpsons bei Apu Nahasapeemapetilon. Der nur für eine Tüte Milch ja schon 12 Dollar möchte. Und wenn das immer noch zu wenig ist, können wir die Preise immer noch erhöhen. Aber was? eben. Ihr Laden ist jetzt bereit zur Eröffnung, bla bla bla. Ich glaube, das muss jetzt nicht ganz Text. Viel Spaß mit dem Text. Kein Problem, der verschwindet eh gleich. Aber müssen wir jetzt wirklich Ah, 7 das ist ja Tage ja, lang? haben wir eh gerade mit dem 8. Tag und so. Okay, Fatzki. Wir haben noch 2185 Dollar. Dollares. No, no, aber wir Dollares. Wo öffne ich das Ding nochmal? Ah, da. Open! Und eben acht auf die Regale, wenn sie leer gehen. Ich stehe jetzt da. Okay, ich stehe jetzt da und schaue nur das Regal an. Ja. Ja, Und begrüßt Kunden gefälligst. Hier sind jede Menge hübsche Frauen. Auch Hi, guten Tag, schöne Herr. Frau. Hi. Die da draußen, Mensch. Ah, geiler Arsch, schöne Frau. Ah, ja, schön. Ich glaube, du brauchst wirklich langsam eine Brille. Das Und steht ja, kaufen schon was? Ja, der steht vor dem Regal und hey, kaufen Oh, Sie, kaufen. guck das heiße Gerät an da, Fatzki. Ja. Was? Die Kasse? Ja, ist eine schöne Kasse, ja. Okay. Er braucht jetzt noch 34 Dollar. Weil Die stehen Hier? einfach vor dem Regal und bewegen sich ein bisschen. Schön. Cooles Arschgeweih, Lady. Geht doch ein Arschgeweih? Oh, ich wünschte, ich könnte das sehen, aber nein. Ich Ja, kann das du leider bist, nicht hier sehen. du musst Kasse bedienen. Ich gehe mal zum Hotdog-Stand in der Zeit. Oder was es auch immer ist. Ey, achte auf das Regal, Mensch. Glaubst du, ich arbeite hier alleine? Einmal ein Ah. Hotdog zum Mitnehmen, bitte. Habe wirklich so einen Chef verdient? Hot Doggo. Ah nein, falsches Spiel. Und übrigens, Watzki, das wird an der Kasse angezeigt. Was? Wie viel Geld schon zurückgibst. Ja, aber du hast trotzdem hast kein Feedback, was du schon zurückgibst. Doch, der hat schon aktueller Betrag. Das heißt 9 Dollar 85 Cent. Voila. Ja, aber soll ich auf kein Dings, ob es jetzt gegeben hast Das oder nicht. Rote. Das Rote. Und wenn es zu viel gegeben hast, kannst du aber nicht mehr weg zurücknehmen. Ja, da hast du Pech gehabt. Aber da man nicht weiß, ob man jetzt schon irgendwie etwas angeklickt hat oder nicht, deshalb weiß man nicht, wer. Okay, aber achte jetzt auf das Regal, das dürfte jetzt langsam leer sein. Ja, Reis, ja. Dann wieder gleich auffüllen, bevor die Kunden sich beschweren. 5 Dollar, meine Fresse. Wir verkaufen Qualitätsprodukte zu günstigen Preisen noch. So, der nächste Gast ist jetzt auch wieder bedient. Müsli. Ne, jetzt noch 2 Reihen. Ja, könnte ja fast schon wieder. Müsli! Oh, Müsli muss man schon bald wieder Ich einfach nachstellen. nur anstelle nur von dem Mauszeiger, also mit dem Mauszeiger auch direkt eingeben. Ah, 6,50 Dollar. Bitte sehr. Machen wir eigentlich Gewinn überhaupt? Ja, ich glaube irgendwie 100 Dollar haben wir jetzt mal Gewinn gemacht. Das heißt, wenn sie zu langsam an die Kasse kommen, dann kann ich noch ein bisschen. Nein, ich wünsche mir nur. Ja, schnell raus hier! Hopp, hopp, raus! Raus da! Gott. Nein, ich wünschte einfach nur, ich könnte die Kreditkarte ein Ja, bisschen, kommen Sie schneller rein! Hopp, hopp, jetzt! Keine Zeit da! Ja, Sie auch, hopp, rein! Genau, kaufen Sie! Sorry, was? Das Regal ist leer, Mensch, deshalb beschwert es sich. Oh, wo? Ups. Pasta. Ah. Ich bin gut, ich weiß. Ich weiß nicht mal, was Pasta ist. Das. In jedem Job bist du wirklich grandios, hä? Da, jetzt kaufen jetzt wieder. Wie kann man das so Und schnell? teilweise, wenn. Aha, hoppla. Ja, ich nehme das Spiel als Bewerbungsvideo. Ja, da bist du schon ein bisschen vor Anfang entlassen, während ich hier gleich zum Supervisor ernannt werde. Der Einzige, der hart arbeitet und hier Umsätze generiert. Ja, ich könnte das Zeug so schnell wegfressen, ey. Tja, das sind Kunden, Mensch, Watzki. Hä, wie da jetzt immer noch 11 Aus drin? Gastronomie, also aus dem FF. Da stellst du nur kurz den Teller hin, schwupps, der ist schon weg. Wie viel willst du? 35? 55 Cent. Die Musik. Fatzki, leg doch mal eine andere Platte auf, ein bisschen was Moderneres. Ich habe keine Zeit, ich muss noch Regale nachher füllen und nachher bestellen. Wir haben kein Wasser mehr. Wo muss ich nachher bestellen? Ich kann nie helfen. Wasser nachher bestellen. Keine Ahnung. Kaufen. Machen wir mal so. So. Vor allem mal nochmal zwei holen. Und wahrscheinlich schon bald wieder pleite. War schon wieder pleite. Ja, ich habe gerade nachher bestellt. Gibt das ganze Geld immer wieder aus hier? Oh, Reis geht leer. Also. Vielleicht ist die Schwierigkeitsstufe 4 ist auch schon zu hoch. Vielleicht am Anfang. Wer war das? Bist du das gewesen? Hä? Hey, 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 hey. Hat er was geklaut? Glaub. Ja, dann jage mit dem Besen. Ja, zu spät. Wenn er was geklaut hat, dann schnell. Bist du das, Batzki? Was denn? Der ist hier im Hintergrund mit einem grünen Flanellhemd. Ah, ein Al Ballen-Verschnitt, bist du. Wasser. Ja, er kann auch einen Schluck Wasser vertragen. Kannst du mir nur noch was noch bringen? Boah, ist das streng. Ich kaufe mir das. Ich komme nicht einmal nachher mit nachher füllen. Ah, hau ab, Kiste. Ja, vielleicht ist tatsächlich die Stufe 4 ein bisschen zu hoch gesetzt. Was heißt, ist jetzt gerade leer gegangen? Reis. Ah nein, ist das falsche gewesen. Verdammt. Nicht Reis gewesen. Also ich bin hier nur angestellt, Leute. Für Beschwerden ist dann der Manager zuständig. Wasser, nein. Mein Job hier ist so dermaßen dramatisch, dass ich jetzt gerade über das Sinn des Lebens nachgedacht habe. Und ich wünschte, ich wäre gerade ein Blumentopf, Ja, muss da der auf schnell da unten an. 10.000 Meter runterfällt. Oh, die machen einen kaputt. Halt sie zum Entsorgen, kann man am Schluss machen. Ja, das kann man Feierabend machen. Geht's das überhaupt in dem Spiel? Wie viele Kunden haben es eigentlich schon bedient? Keine Ahnung, zu viel. Ich jag sie nachher schon raus. Oh, warte mal kurz. Langsam wird die Schlange kürzer, ah, nein, sie ist wieder lang. Okay, 11 Dollar und 50 Cent, mein Herr. Bitteschön. Mein Gott, ist das mühsam da hinten. Sagen wir noch. Ja, das nennt man auch Arbeit. Ich kündige nach dem Tag. Ich kündige. Was ist jetzt wieder eine Honigmüsli? Woher soll ich das zaubern? Gang in einen anderen Laden das holen, du Blöde. Oh, stehen sie halt vor dem Regal, dass ich es nicht mal einlagern kann. Dumme Menschen. Müsli wollen. Ei, ei, ei. Da. Wieso gibt's eigentlich in den USA keine 40-Cent-Münzen? Also keine 20-Cent-Münzen, meine ich. Viertel Weiß Dollar nicht. und so, ja, Ja, haben sie, stimmt, aber ja. alles andere. Du wirst dich freuen nachher. So, ich muss Müsli wahrscheinlich wieder nachher kaufen. So wie du mir das ganze Geld wieder rausgeschmissen hast. Unser hart verdientes Brot. Ja. Wenn dir das Zeug vor dem Kopf kaufen, ey. Ja, ich glaube, wir müssen langsam schon eine Kassierer einstellen. Ja. Ich glaube, das ist Was schon ist. Ah, da ist was. Da ist Ah, schon hau fast ab. das Ganze über den Kopf gewachsen hier. Was ist das? 9,20 Dollar, bitteschön. Pasta Bene, das da. Ah, die Leute kaufen hier verdammt viel Salz. Ja, das Salz ist bald wieder leer. Ich habe auch mega günstig. Hast du das nicht teuer gemacht? Ja, Aber die muss man das rechte jetzt Seite mal ist teuer, die linke. Oder Die muss man das ist jedes teuer. Mal. Ah. 1,45 Dollar. Und es ist schon 6 Uhr abends. Bis wann haben wir eigentlich offen? Zu lang, heim offen, zu lang. Musst du nicht den Laden abschließen dann? Ich schließe den Laden jetzt gleich grad. Keine Ahnung, Weil was fehlt wieder? Ich hab kein Licht hier drin. Es wird hier langsam dunkel. Aha, schon wieder eine Zahlt. Schon wieder, hey, da, Da Ja. schon wieder was geklaut. Das lässt Oh, du ist wieder schon einfach wieder weg. zu. Aber es hat doch 8 Tage geheißen. Oder auch jetzt, also gehst du falsch Geld raus? Polizei! Hä? Es ist schlecht wieder ein Kunden. Ja, aber du gehst du falsch raus, weil die haben irgendwie durchgestrichen, das Geld aber durchgestrichen. Du, keine Ahnung. Setz ihr Zeug, Ich meine, ich soll jetzt 2,55 Dollar rausgeben. Ich habe das Zeug rausgeholt. Sie lassen ihre Sachen noch fallen und dann kann man. Auch nicht schlecht. Der will jetzt drei, der möchte 39, Preis. 90. Besen wegschmeißen, Reis holen. Das Spiel macht mich aggressiv! Ah. Kunde! Kunde machen mich aggressiv! Menschen! Ja. Wie hast du eigentlich das reale Leben bis jetzt überlebt? Einschließen, einschließen! Lieferservice! Okay, der möchte 65 Cent. Hau halt ab! Hau halt ab! Boah, ich nehm bald Bas und schmeiß alle raus. Der nicht die anständigen Kunden, die zahlen wenigstens. Oder ist das vielleicht schon die Inflation, die uns jetzt hier packt? Ich meine, jetzt habe ich schon wieder 17 Dollar mehr. Und trotzdem sind wir leicht im Minus. Also ich habe ja auch schon jetzt wieder noch müssen nachbestellen, aber... Ja, wir müssen die Produkte eindeutig verteuern. Wir machen keinen Gewinn. Ja. Aber ja, viel teurer wahrscheinlich auch nicht, weil sonst verkaufst du es nicht. Ja doch, Kunden sind wie Lämmer, die kaufen alles. Du musst einfach sagen, dass es einfach das günstigste ist, die momentan. Es ist 10% reduziert, da kaufen es die Leute, egal was, ob es vorhin 50% teurer geworden ist. Ja, oder einfach, wenn wir eh der einzige Laden in Town sind, dann müssen sie es ja bei uns kaufen, also kannst du alles verlangen. Was fehlt jetzt wieder? Ich hab's doch gerade in der Hand. Nein, das ist ja nicht Es ist jetzt das. 9 Uhr abends. Was fehlt jetzt schon wieder? Ah, jetzt sehe ich nicht, was fehlt, weil die Pasta, oder was? Pasta Bene? Ja, du mich auch. Hä, hab ich doch jetzt noch gekauft. Reis. Ist das das? Ich erkenne nicht, was es ist, aber ich nehme mal an, es ist das. So. Gott, ey. Die Schlange wird immer noch nicht kürzer. Ja, ich glaube, wir müssen. Honigmüsli, da hast du das Honigmüsli. Ja, schließ mal den Laden langsam. Suff, Wasser ist eh gesünder, du. Sch Also sobald es Kann nicht schließen. Wir müssen da offen haben. Aber jetzt sicher nicht durchgehend. Ja doch. Oder ich weiß nicht, wie ich schließe. Nein, ich kann nicht mehr als klicken. Nö, wir müssen durchgehend. Wir sind im 24-Stunden-Betrieb. Ah, okay, Da dann geht's muss ich langsam Schicht. mal irgendjemand einstellen. Hui. Ich glaube, es braucht wirklich langsam Kassierer. Okay, der ist jetzt fertig. Nein, es könnte fertig sein, oder? Um Mitternacht? Jetzt sind die letzten. Ach, du willst dich noch freuen. Weil ich so ein guter Mitarbeiter bin. Ah, willst du dich freuen? Mitarbeiter, was glaubst du, was ich hier gemacht habe? Ich arbeite, du amüsierst dich einfach. Nee, ich amüsiere mich, ja genau. Ja, besonders wenn du Punkte immer zusammenschlägst. Ja, die haben es nicht anders verdient. Kaufen zu wenig und doch zu viel. Auf jeden Fall, wenn du den Donald Trump siehst, dann hau ihn einen richtig in die Fresse. Nö, Doch, der hat am meisten Geld. Der hat gar kein Geld, der lebt ja immer auf Pump. Was glaubst du, was die Deutsche Bank für ihn bezahlt hat? Hä? So, kein Polit-Talk da. Ja, gib mir den mal den Geldbetrag, den er bekommen hat. Also ich weiß, wie ich den verlieren kann. So, Ah. Also die Zeit hat an, also eigentlich sollte fertig sein. Fatzki, was ist denn das denn jetzt? Ah, leck mich am Arsch. Was hört ihr jetzt wieder am Motzen? Was denn? Das ist Kiste enthält Produkte. Ja, kann nicht ansehen. Ah, Fatzki. Ah, Wasser. Ah, ich glaube, Wasser habe ich am Schluss zu viel gekauft, aber. Ja, okay, einmal. Ah, Mitarbeiter da des macht man extra hier Monats. Kann man es wenigstens kombinieren? Nein. Du machst dir mal eine Kiste auf und verräumst nicht mal alles. Mitarbeiter des Monats, ich weiß. Du wirst sicher nicht zum Mitarbeiter des Monats. Das bin ich hier. Ah. Ich achte darauf, dass wir durchgearbeitet haben. Ich verpasse den Prügel deines Lebens. Okay, das ist auch nett. Okay, wir müssen tatsächlich mal eine Kassiererin einstellen, Fatzki, das klappt so nicht. Hä? Das verletzt mich jetzt aber. Ja, absolut, hä? Weißt du was, ich gehe jetzt in den Raum nur für coole Leute. Denn ich bin cool. Aber was ist jetzt genau? Ich bin ja auf YouTube. Was kann ich jetzt da machen? War ich nicht Jetzt trotzdem. kannst du irgendwie den Link einbauen, da kannst du also sozusagen dein eigenes Können Video. Sie YouTube und Twitch an Ihre Fernseher anschließen, sobald die Lizenz genehmigt ist? Welche Lizenz muss ich? Aha, vielleicht nur für. Oder kann ich das irgendwo? Ich bin nicht cool genug. Ich bin nicht cool genug. Okay, Fatzke, wir erhöhen jetzt alles um 1 Dollar. 1 Dollar, okay. Okay, die Kiste ist jetzt leer. Aber wir können neue Lizenz könnte man machen. Aber ich glaube lieber noch nicht. Wir müssen eh Sachen. Wie viele Produkte haben wir jetzt eigentlich? Warte kurz. Eins, sechs, zwei, oder? drei, vier, fünf, sechs. Sechs Produkte können wir noch kaufen. Ja, sechs. Wieso ist das eine Regal so komisch? Ah, Aber du siehst, was für einen Stress ich hatte. Ich kann nicht mal mögen Kiste raustragen. Weil, das ist leer, das ist leer. Noch bestellen. Das ist schon wieder voll, das ist leer. Und dann leerst du nicht mal die ganze Kiste aus. Wie, man kann nicht zusammenstellen. Oh, come on. Nein, das geht nicht, leider. Ah, das hat ja auch nur 39 drin. Ja, also stell's einfach im Lager am Boden. Ja, also was ist, glaube, viel zu günstig. Das haben sie ja komplett alles. Okay, ich habe jetzt viel weg noch gekauft. Das langt für vielleicht. Okay, wir brauchen noch Salz. Wir müssen noch Salz auffüllen und bestellen gleich. Okay, Salz. Da. Die Leute haben ja wirklich Salz weggekauft. Wie gar nichts. Ich meine, was machen die mit dem ganzen Salz? Essen sie das einfach roh? Und das hat immer noch mehr Platz auf dem Regal. Beim Salz. So, viermal Salz, das sind 50er Pack, das sind sogar 50er Packungen. Ich habe keine Ahnung, was du am Anfang gekauft hast, aber sicher auch mehr. Drei Packungen habe ich doch für jeden gekauft. Okay, und ich habe ja auch alles nochmal, sicher mal zwei oder dreimal nochmal nachgekauft. Auf jeden Fall, wir haben gar kein Salz mehr. Reis habe ich nur eine 30 Packung. Salz habe ich jetzt vier, soll ich gerade viermal kaufen oder Nummer drei für ins Regal? Kauf besser fünf. Fünf Salz. Ich habe 112, 112 Stutz schon. Ja, wenn sie das Zeug so dermaßen aufkaufen. Aber Pasta muss man sicher noch. Oder wie viel einmal? Pasta, warte mal kurz. Sicher mal zwei, oder? Honigmüsli ist, glaube ich, auch komplett leer. Das hat es mir auch weg. Daran Zeug. So eine grüne Packung. Pasta Bene. Auf jeden Fall, Daron kannst du auch noch ein bisschen mehr kaufen. Daron. Ah, ja, das ist Zucker. Okay. Ja, sicher mal, vor allem zwei aus jetzt Wasser habe ich genug. Das kostet 400 Stutz wieder. Ich glaube, es langt vorerst. Das Reis haben wir, glaube ich, noch. Haben wir genug gerade. Also Reis haben wir jetzt gerade nur 34. 30, Tetris oder was? 38. Okay, die vorderen Regale sind voll, Fatzki. Ja, Salz kann ich jetzt noch machen. Aber 65 Cent. Salz hat immer noch Platz. 65 Cent muss man noch höher machen. Ja, alles um 1 Dollar, Fatzki. Jetzt machen wir Kapitalismus. Wir sind schließlich der amerikanische Staat. Wir brauchen Geld, egal von woher es herkommt. Da kommt nochmal eine Reihe mehr. Oha. Das ist alles weg gewesen. Okay, das Salzregal ist komplett voll, aber es hat sogar immer noch welches übrig. Ja. Aber wie schon gesagt, die Diebe kommen am achten Tag. Aber was? Entweder hast du jetzt falsch rausgegeben, teilweise auch. Weil es ist ja so. Oder zwei, weil sie haben irgendwie Geld durchgestrichen gehabt. Also es ist nicht klar gewesen, aber irgendwie so, mir fehlt Geld oder sonst, oder du hast zu viel. Nein, zu viel, ich glaube nicht, aber wenn ich sie haben will, dann wegweisen, haben sie gesagt, Polizei, Polizei. Also irgendwie. Absolut keine Ahnung, was du meinst. Ich habe doch immer genau das rausgegeben, was verlangt worden ist. Ja, aber was ist denn das für eine Anzeige? Ja, weißt du, es gibt drei Anzeigen. Die oberste Anzeige ist das, was sie gegeben haben. Das untere ist dann das, was du zurückgeben musst. Und ganz zu unterst, das Rote dann ist dann geschrieben, was du bis jetzt bereitgestellt hast. Ja, irgendwie hat das bei mir einfach nicht wirklich geklappt. Was ist eigentlich das da unten mit dem Tablet da unten? Was kann ich damit machen? Okay. Hä, was mache ich? Was? Ende des Arbeitstages, Tag 1. Ja, ich habe den Arbeitstag beendet. Gesamte Konto 102. 28 Mal ausgeraubt, Fatzke. Guck mir das mal an. Doch ausgeraubt. Aber wenn ich sie. Hä? Wir müssen jetzt tatsächlich eine Kassiererin einstellen. Wir müssen beide jetzt die Kunden überwachen. Oder am besten einer überwacht die Kunden und der andere füllt die Regale auf. Du überwachst die Kunden? Ja, ha, du willst jetzt kassieren. Okay. Milchprodukte, Aufgüsse. Wo kann man Personal einstellen? Weiß ich noch nicht. Hab ich nicht gesehen. Ah, da unten kann man. Das heißt, wir können jetzt noch kein neues Personal. Was hast du jetzt ausgegeben? Was? Nüt, nüt. Hä? Was, Fatz? Was hast du jetzt wieder gemacht? Was? Ich habe nichts gemacht. Na, auf jeden Fall, falls geht's, haben wir das Problem. Wir brauchen drei Punkte. Okay, warte mal kurz. Marktpreise. Was machst du jetzt die ganze Zeit, Fatzki? Hast du gesagt, es ist dunkel? Ja, hör jetzt auf! Wir haben nicht so viel Geld. Doch, das bleibt. Wir bekommen ja wieder. So, was habe ich noch? Ja, aber nur wenn wir ausgeraubt werden. Okay, erhöhe das nochmal aus um was ist 20 das? Cent. Oh, was ist das denn? Hä? Ah, ist das Aktionsregal? Ah, warte kurz. Ich könnte theoretisch alles auf 10er Preise stellen. Da könnte ich schneller das Geld zurückgeben. Ja. Das wird alles viel schneller gehen. Ah, Fatzki, oh, ehrlich. Du schmeißt unser Geld raus. Was? Okay, Fatzki. Bist du bereit? Nee, bin jetzt. lass mal. Komm mal da. Hast du unser schönes Schild gelesen gesehen? Was für Schild? Fast gratis. Kannst du gleich schreiben, gekauft, also gekauft wie geschenkt. Ja. Also gut, also Fatzki, pass auf jetzt auf den Laden auf, die klauen. Ich weiß nicht, ob ich da auch aufpassen muss bei meinen. Aber da steht jetzt mal die ganze Reihe hier rum. Ich kann jetzt nicht sagen, wer jetzt die ganze Zeit was klaut oder so irgendetwas. Ja. Aber Was? dementsprechend, ich habe immer das Geld Was? immer richtig ausgegeben. Honigmüsli, wo? Wie? Hat es gar nicht aufgefüllt. Ei, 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 ei. Und ist das jetzt schon leer? Unwahrscheinlich, wir haben doch erst ein paar Gäste, ein paar Kunden hier. Nein, das vergessen ist einräumen wahrscheinlich. Ja, und dann erhöhe ich gleich noch den Preis. Ja. Aber dann auf einen ganzen Betrag, also auf 20er. Da kann man ein bisschen Zeit sparen. Okay, momentan wenig Kunden. Das gefällt mir jetzt im Vergleich zu gestern. Ich weiß nicht, wahrscheinlich sind wir jetzt zu teuer. Ja, hast du jetzt irgendetwas angepasst? Ich habe gar nicht angepasst. Ich habe jetzt alle Preise angepasst. Außer natürlich da von der Ja, Dings. Salz 80 Cent. Ja, das stimmt. Okay. Das habe ich angepasst. Ah, das blendet das Geld. Hast du jetzt genug Licht? Ja, es blendet. Hast du mir eine Sonnenbrille? Mhm. Musst aber kaufen. Ah, da gibt wenigstens Mitarbeiterrabatt, also mal ehrlich. Müsli. Schon bald wieder weg. Ey. Aber woran erkenne ich eigentlich, wenn jemand etwas klaut? Das durchgestrichene Dollarzeichen wahrscheinlich, aber. Ja, aber woran erkenne ich das? Ja, Weißt, ich bin hier die ganze Zeit keine an der Kasse. Ich muss hier die Kasse bedienen. Du musst schauen, was die Kunden so. Ah, ja, ich schau dich schon an. Also ich schau nur, ob du geklaut hast. Aha, ja, Lady. Schön brav weiterlaufen. Honigmüsli. Hei, ja, jetzt bist du zu langsam. Was bist du für ein Lusch? Wenigstens bring ich das Geld rein, du. Ja, nein. Ich klaue ja Mehrheit bei dir. Ja, der ist so wie der jetzt gerade so mit die Kiste abgerannt ist. Au! Was? Nicht Seht gefunden, Reis. Ja, Reis ist leider raus. Tut mir leid. Sehen Sie mal, Kunden, so werde ich behandelt, obwohl ich so hart arbeite. Und er faulenzt hier die ganze Zeit. So ist das Leben, ne? Hey, wieso ist jetzt Reis da auch nicht? Naja, egal. Ah, wenn die vorne durchlaufen, es könnte mich ey. Oh, weißt du was da? Keine Kasse verfügbar. Tschüss. Tschüss, Trottel, ihr Trottel. Hey, was sind wir auf Stufe 4 schon? Das heißt, also, wir können jetzt eigentlich einen neuen Keine Mitarbeiter. Pasta Bene, ja. Ich würde jetzt mal vorschlagen, wir machen jetzt einfach konkret am Anfang, Ach, Müsli ist schon wieder weg. Ja, sorry. dass wir einfach am Anfang gleich auf versuchen werden, 2 Kassierer einzustellen. Das ist nix. Was haben wir noch? Das war Pasta Bene da. Hä? Hab ich doch. Was ist der rum? Kasse 2 ist übrigens jetzt geöffnet, meine Damen und Herren. Der Manager hat die Post übernommen. Ich habe Honigmüsli nicht gefunden. Ja, dann halt. Ich glaub wohl grad aus. Tut mir leid. Honigmüsli, nein, Honigmüsli habe ich wirklich keine mehr. Muss ich nachher bestellen. Wo auch immer. So. Aber eben, das kenne ich jetzt aus dem FF. Das ist wie im realen Leben hier. Nur, dass die Leute ziemlich geduldig sind. Geduldig? Wo? Hä? Wo Geduld? Oh shit, ich komm nicht rein. Ja, Kasse, guck mal. Die stehen hier alle an der Kasse brav, ohne dass sich zu beschweren. Das ist ziemlich untypisch hier, also zumindest bei uns in der Schweiz. Du siehst das, du siehst die Typen da am Regal, ne? Die sind ungeduldig. Wie die, Da ist Oh. eben gerade ein Typ abgehauen mit unseren Produkten. Okay. Schön. Gönn ihm. Ah. Das sagt man extra nochmals, aber nö. Ja, Wenn ich wenigstens mehrere Produkte, Sachen mit gleichzeitig könnte tragen, aber dann ist schon mein Besen wieder irgendwo anders. Ich kann es ja nicht ohne Besen verscheuchen. Deshalb werden wir auch zukünftig eben Gut, dann stand ich halt jetzt wieder da. Ah, Kassierer kann ich nicht, weil einsparen. Wasserflasche, was ich perfekt automatisieren. Die bekommt man den Stress nicht. Oh, wenn die vorne Ich muss wirklich durchrennen im Fall. Ey, also wirklich, ich muss sagen, das Spiel bringt mich wirklich zum Schwitzen. Ja, Schwitzen. Schwitzen ist schön. Ich würde gern schwitzen. Ich bekomme einen Anfall. Nach dem Spiel brauche ich erstmal einen Urlaub. Von meinem Urlaub, den ich sonst schon habe. Also, ja, schon lang. Aber. Ah, Urlaub. Weißt du, bei meinem nächsten Urlaub, da werde ich gar keinen richtigen Urlaub haben, weil ich so beschäftigt bin. Lass mir rotes Salz, ist eh bald aus. Ja, es geht. Aber Reis. Ja. Reis haben wir noch ein bisschen. Gut. Was? Pasta, hey, Pasta Bene, ist das muss viel zu günstig sein, das kaufen sie so weg. Da ist schon wieder einer abgehauen. Okay. Dann renn hinterher. Ich bin hier an der Kasse beschäftigt. Ja, die sind ja mega geduldig, hast du ja schon gesagt. Also, hinterher. Du, ich bin an der Kasse beschäftigt. Der Herr hat ja gar nichts zu tun. Da haben wir wieder Reis. Das kann ich gerade noch wieder nachfüllen. Weg da. Was hast du jetzt nicht gefunden? Honigmüsli. Da habe ich vor 2 Minuten aufgefüllt, du. Fragt sich wirklich, ob sie das alten Staubsauger dabei haben. Honigmüsli, habe ich Da ist Honigmüsli. wieder einer abgehauen, Fatzki. Honigmüsli da runter. Vor allem, wenn sie abhauen, kann ich nicht mehr weit hinterher, weil da hat sie ja überall schon, da ist ja schon ein durchsichtiger Mauer. Und 2, 3 Meter hinter ist durchsichtig Mauer. Also, wenn ich nicht gerade da beim Eingang stehe oder Ausgang stehe. Also, sobald ich da beim Eingang stand, heißt es dort hinten wieder, das ist ausgegangen, ja, das Wasser ist nicht mehr da. Ja, siehst. Was krass. Und ihr, tschüss, ihr Trottels. Ja, hey, nicht klauen. Hey! Du, weg da, du Lump. Ja, Polizei, ja, mehr rufen Polizei, du. Hopp, hopp jetzt. Weg da und komm nie mehr wieder. So, Reis hat er geklaut. Ah, ich glaube, sie klauen einfach, weil es nicht zu lang geht. Noch schießt sie an, ja. Du bist zu langsam, siehst du? Keine Zeit. Da auch wieder, siehst du? Ja, da könntest du endlich mal die Kasse 2 aufmachen, du. Genau, es ist wegen dem, deshalb klauen sie, weil sie keine Geduld mehr haben, wenn der Arzt steht oder die Kasse voll ist. Wenn einer einfach zu langsam ist. Ja, dann machen wir jetzt als nächstes eine zweite Kasse, kaufen wir eine zweite Kasse mit der Kassiererin. Dann haben wir schon zwei hier. So, jetzt habe ich mal Pause. Und der Rest kannst du dann wieder erledigen. Mit Auffüllen und alles vertreiben. Und immer denken wir, Fatzki, an Wus fahrbar. Ah, Tag ist wenigstens wieder rum. Ah, der Tag ist rum. Es fühlt sich an wie jetzt schon fast wie Urlaub. Mein nächsten Urlaub, hey Fatzki, da werde ich so nervös sein. Weißt du wieso? Ich ahne es. Was denkst du, was ist denn? Hat er nur etwas meistens mit Weiß zu tun? Ja, Weiß und schwarze Kleidung. Ich will das Burgunderrot tragen. Ja, cool. Oh, da. Er ist gerade den Schmutz weggebracht. Ja, ich versuch's ja, aber geht nicht. Ich hatte hartnäckiger Schmutz. Also. Okay. Seht ihr, Leute, ich versuche da ernsthaft zu arbeiten und da macht einfach einer wieder nur sein. Mit so einem kann man halt einfach nicht arbeiten. Ah. Das war vonnöten. Weißt du, was auch vonnöten ist? Da. Und was denn? Immer noch zu wenig Salz drin? Ja. Also, noch zwei. Okay. Ah. Ich weiß ja nicht, was du hast, Basti. Ich finde das Spiel eigentlich ganz witzig. Besonders, theoretisch, man kann ja, glaub, bis zu 8 Spieler haben, oder? Keine Ahnung. Was sollen acht Spieler da rumwuseln? Ja, weißt du, das wird dann den richtigen Kracher, stell dir mal vor. Dann theoretisch. Ja, okay, eine Lager, Nachfüllen, zwei an der Kasse und was ist eigentlich mit meinem Fernseher, den ich extra gekauft habe? Der ist auch Was für für niemand. Fernseher? Was? Dafür brauche ich am Besen, steht da. Ja, halt Salz ist, der kommt momentan voll. Das ist Zucker, hat er gesagt. Und zu meiner Zimmerpflanze hat er auch noch nichts gesagt. Ende des Arbeitstages 2. Ich 106. Teure Produkte 1. 25 Mal ausgeraubt. Beschwerden über Schmutz. 0. Eigentlich waschen wir eigentlich unsere Hände überhaupt? Aber wir kann Beschwerde über Schmutz bei 0 sein, wenn du da arbeitest. Vorteil erworben, was ist das gewesen? Ich habe ja seinen Lizenzen. Mitarbeiter. Habe. Ja, aber die Lizenzen erwarten sie aber jetzt auch. Jetzt tun sie jedes Mal jammern, dass sie kein, was ist das, Cola oder so etwas. Jetzt müsstest du alles wirklich einkaufen. Ja, oh, das ist unsere neue Mitarbeiterin. Oh, Hallöchen. Fatzke, die ist mein. Hallöchen, meine teuerste. Ja, das ist sicher teuer. Ja. Boah, ey, das muss doch weh durch so einen Rücken. Aua. Ich werde an diese Kasse vorbeigehen. Was? Nein, nicht vorbeigehen. Du wirst hier arbeiten. Und damit du nicht ganz so überfordert bist. Wird wahrscheinlich wieder eins von den Bewerbungsgesprächen, ne? Was habe ich da jetzt nochmal? Da, ah, Zucker ist voll. Also, die Bähne-Sachen, die sind ja Pasta Bähne, das ist mega viel gekauft worden. Entweder ist es günstig, könnte man vielleicht auch teurer machen. Oder wir müssen mega Ja, viel Pasta Vorrat Bähne. haben. Hä? Und das Lagerregal ist schon mal fast leer. Wenn wir jetzt wirklich alles. Was ist das da eigentlich? Nicht. Hey, Scheiße! Gruyère-Käse kostet 112 $. Fruchtjoghurt. Emmental. Gruyère-Käse, okay. Darf man das machen? Cola-Packung. Aber eben jetzt erwartet sich all das, was wir jetzt doch könnten kaufen, erwartet sich jetzt auch die Kunden. Jetzt macht jeder über, es hat kein Müsli, Cola, es hat kein Gruyère-Käse, es hat kein Emmentaler. Naja, was soll's. Sollen sich halt beschweren. Jetzt sind wir schon, jetzt, dass du das alles auffüllst, Patzki. Bleib mal kurz, wir können die Produkte gar nicht mehr kühl lagern. Scheiße! Was sag ich jetzt eigentlich, dass jetzt das ganze Zeug gekauft für nix? So, ist das jetzt das beste Schild? Warte mal kurz. Was machen wir jetzt mit all den Milchprodukten, die wir nicht verkaufen können? Ja, auf die Straße lagern vorerst. Ich hoffe, du hast Pasta Bene und so mal überhaupt bestellt. Oh, warte mal. Was passiert? Ah, alles kippt. Reis. Also Pasta Bene ist bestimmt zu günstig. Ja, kann man sonst ein bisschen aufpeppen hier. Aber jetzt habe ich einfach zu viel einfach Milchprodukte gekauft, die gar nicht mehr einlagern können. Also die müssen in das Ding. Ah, ja. Wahrscheinlich kann man das da gar nicht verkaufen. Aber mein das Zeug tut ich glaub nicht noch nicht ablaufen. Also von dem her Lager kann man es ja auch einfach irgendwie. Ah, Soda kann man auch nicht warm verkaufen. Okay. Ah, du hast das jetzt allgemein durch die Ecke gestellt. Okay. Ja. Jetzt brauchen wir dringend Geld. Ui, oh, ups. Und fast geht wieder die verantwortliche Verantwortung, hier wieder den ganzen Laden zu schmeißen, wenn wir beide an der Kasse stehen. Warte mal kurz. Ah, aber Wasser ist genau in dem Regal, oder was? Aber, ja. Aber Soda muss kalt sein, oder? Ja, Soda muss kalt sein. Was soll das überhaupt sein? Das ist Käse, oder? Ja, können wir nicht einlagern. Wir brauchen dazu mal Kühler, die wir uns nicht leisten können. Ich glaube, die Schwierigkeitsgradstufe 4 ist schon zu hoch für uns. Also ich werde das mal spielen, für mich persönlich mal durch, mal ein bisschen spielen. Ja, aber, ja, also es geht ja normal, der andere Supermarkt-Simulator, ja auch viel gern spielen. Ich glaube, der ist fast noch vorerst angenehmer. Ah, das ist das Zeug, hä? Ja. Okay, auf jeden Fall, Fatski. Ich glaube, der ist sogar wirklich fast eher dafür ausgelegt, dass man halt zu zweit oder mehrere Personen das macht, weil es auch im Grunde mehr kauft. Na, so. Fatski, wie läuft's? Wie läuft das Geschäft? Es ist schon geöffnet. Wer ich? Nein, ja, nein, okay, nein, nein. Der Typ klaut hier schon. Hab nichts gefunden, Soda-Packung. Okay, wir sind am Knie gefickt. Siehst du? Wegen deiner blöden Lizenz. Hab ich nicht gefunden, hab ich nicht gefunden. Bravo, bravo. Bravo. Das habe ich nicht, das habe ich nicht, das habe ich nicht. Bravo. Du hast auch das ganze Geld rausgeschmissen für die Kühlbox. Mhm. Was für eine Kühlbox? Woher die du nicht gekauft hast. Wir können Wollen Pasta kaufen? Wir können jetzt auch die Kasse wieder verkaufen. Da, falls ich etwas klauen, ist gerade der Besen bei dir. Ich kann eigentlich nur arbeiten. Okay. Ui. Was? Emmentaler nicht? Milch? Ziegel, was? Kann man das wieder verkaufen? Nö. Also ich weiß nicht, mit dem Tablet hat irgendwie etwas wegen, ich glaube, mit dem kann man Zeug verkaufen. Okay. Übrigens, Fatzki, gefällt dir meine Tafel? Ja, wollen Sie Birne kaufen, habe ich ja gesagt. Hey. Okay, mit dem Tablet kann man es nicht wieder verkaufen, okay. Keine Metalle, kein Premium-Soda, kein Milchziegel. Was ist ein Milchziegel? Wo soll ich das denn wissen? Auf jeden Fall, Fatzki, hast du einen einfachen Job. Komm schon, Fatzki. Kontrolliere, ob jemand geklaut. Uns hat jemand gerade was geklaut, Fatzki. Mhm. Aber jetzt sind doch nicht zu langsam dort Kasse, oder? Geil, wie schnell ist die eigentlich an der Kasse? Weil die im Supermarkt-Simulator spielen. Wie kann die eigentlich kassieren? Wenn sie mit dem Arsch zur Kasse. Aha, sehr, mega Talent, hä? Ja, Fatzki hat schon wieder was geklaut. Wo? Ah, du hast den Besen in der Hand und machst du wieder nix. Wo jemand geklaut? Da klaut niemand so etwas. Aha, 2,10 $. So, da jetzt eh egal ist, dass sie nichts findet, als muss ich auch nicht nachfüllen. Oh, hey, keine Intimitäten hier, wir sind nicht rumgeknutscht. Das ist also. Ganz Rudelbums hier, Fatzki. Tu doch mal was dagegen. Klau doch gar nicht jetzt. Ich klaue nur dann, wenn sie nicht an die Kasse können. Aber da ja auch jede Kasse, was, neun Kunden können haben. Ja, aber trotzdem, jemand hat was geklaut. Aber ab die Regale da werden wenigstens nicht mehr so oft geleert. Ist eigentlich gar nicht so schlecht, dass wir die Lizenzen nicht haben. Weil jetzt kaufen sie auch das Zeug weniger. Müsli muss ich jetzt langsam nachfüllen. Ja, Aber alles dann, ist ne? dein Tempo gefunden, ne? Mhm. Müsli auch nicht einmal, okay. Vielleicht auch jemand zu viel Geld für anderes Zeug ausgegeben hat. Ich will keine Ja, schau Namen mal, nennen. Ja, dann kauf doch mal eins. Ich hab Ja, jetzt das kostet alles so viel Geld. 5 Dollar, sagen wir noch. Wieso, was hast du jetzt wieder gemacht? Müsli gekauft. Hat Ah. zwar zwei, aber. Leben am Limit. Ich frage mich, wie das ein einziges Spiel soll hier. Ja, allein kannst du das vergessen. Deshalb wahrscheinlich Together. Allein ist das ziemlich unmöglich. Also Falls ich muss nicht, mal ja. Ja, oder. Okay, weiß jetzt nicht, wie es mit dem Schwierigkeitsgrad ist, aber ganz einfach geht es vielleicht auch. Aber. Oder weißt du, wenn du jetzt wirklich halt gut managst, am Anfang hast du ein bisschen Geld. Wer war das? Schade, krass, du kannst es nicht gewesen sein, weißt du das gewesen? Hm. Eben, wenn es anders managst, dass du irgendwie halt auch mehrere Sachen in ein Regal oder vielleicht in je Regal etwas kannst machen, dann hast du genug, musst dich während dem ganzen Tag nicht aufs Auffüllen kümmern, dann kannst du auch an der Kasse bleiben. Auf jeden Fall, jetzt kann man eigentlich konkret alles vergessen, wir machen keine Kohle mehr. Boah. So, da packe Vanillejoghurt, Käse, Magerkäse. Der Witz war ja, am Anfang war ja sehr immer zu voll, die Kasse war also wirklich zu voll. Und jetzt, wo wir die Produkte nicht haben, kauft eigentlich fast niemand mehr ein. Mhm, irgendwie schon. Ah, weißt du, was das bedeutet, Fatzki? Übernimm die Kasse, Fatzki. Randale! Hurra! Ah ja, da kann ich ja wenigstens noch mal schauen, wie das mit dem Dings gemeint ist. Jetzt muss ich 60 Cent drücken. Ja, das ist schon klar. Aber es ist so unklar, also undefiniert, wenn man es. Schlag mich härter, Baby! Was? Echt jetzt? Steck das in deinen Arsch, den Besen? Okay. Nein, das ist Sad Shit. Kann ich das jetzt nicht zurückmachen? Also, Fatzki, du musst Ach, jetzt verdammt. 10, du musst jetzt 12,80 Dollar zurückgeben. Ja, so viel ist schon klar, aber es wird so komische. Jetzt nimmst du den Zehner, drückst auf den Zehner. So zum Beispiel. Dann auf 2 mal 1, also 50, Was machst du jetzt wieder? 80. Voila. Vielen Dank, besuchen Sie uns bald wieder. Tag ist vorbei, ja? Ah nein, ich hole jetzt noch zwei. Heute ist übrigens der Kunden schlagen gerade. Schlag, steckt in deinen Arsch. Ja. Hast du haben wir einen Kundenschlager? Was? Aha, zwei Karten. Da kann man nicht mit dem Maus-Dings machen. Doch, kannst. Kommen Sie bitte alle in unser Geschäft, bitte. Nein, da lang, bitte, da rein. Ja, kommen Ah, Sie, okay. irgendwie den Besenschlag nach. Da lang. Die Regale sind. Außer Benne ist immer noch fast leer. Das ist entweder wirklich viel zu günstig oder. Naja, aber stell dir das vor, wenn du jetzt noch fünf weitere Mitspieler hättest, hey, dann würdest du den Laden ganz alleine machen. Ja. Yeah. Nein, also es ist ja. Eben, vielleicht auch jetzt muss ich schon am Anfang erklären, auch zum Reinkommen, vielleicht einen anderen Schwierigkeitsgrad wählen oder so. Bis man alles ein bisschen weißt, wo und was. Und dann, wenn du das alles Step by Step machst und eben genug Regale für die Produkte hast, dann kannst du es auch easy Oh, angenehm. My love. Hey, also die treiben es hier wild, Watzki. Guck dir das mal an. Uiuiui. Oh, hallo. Hallo. Hi. Und du gehst jetzt auch mit rein. Sind das alles nur Typen? Ah. Oh Mann. Oh. Hey, hallo. ihr seid schon zu fünft. Eieiei. Oh. Sechs. Ich habe Also ich irgendwie denke auch nur an sechs, sechs, sechs. Hä? Hast du das Gefühl, du hast die Kasse ein bisschen zu nahe da angestellt. Kann sein. Kann aber dadurch ein bisschen die Kundenzirkulation reduzieren. Kauft er nur Männer rein, oder was? Naja, wahrscheinlich haben sie dein Flanellhemd gesehen. Also Zwei nicht, dass sie Dollar etwas mit der dagegen haben. Kreditkarte. Oh, Boris, ne? Du heute auch hier. Ah, Wladimir. Oh, Ja, I, oh, Au, da. I, Mr. Polizei, Jones. Au, Oh, da Polizei. hat sich mal eine Frau. Wow. Hä? I. Na, wie läuft das Geschäft, Watzki? Hey, wir haben schon wieder 220 Dollar. Noch 100 Dollar mehr und wir könnten das Ding leisten. 222. Also ich muss sagen, die Regale sind doch immer noch tipptopp gefüllt. Ich weiß nicht, was du denn jetzt mal hast. Ja. Oh, es hat einen QR-Code auf der Kiste. Lass mich noch einmal das scannen. Kannst du mal. Oh, das kommt jetzt. 90 Cent, mein Herr. Können wir die, warte mal, haben wir irgendwo noch eine Ja, Kiste? Sie haben ja eigentlich die Spendierhose an. Also durch. Ich weiß gar nicht, was du hast, Watzki, das Auffüllen, es geht dir ohne Probleme. Kannst du mal einfach halten, bleib noch mal stehen. Einfach stehen bleiben. Nein, umkehren. So, was haben wir da? International Delivery. Suchen. Also das gleiche wie beim Supermarkt-Simulator ist der gleiche Strichcode irgendwie. Ist das irgendwie auch der gleiche Entwickler? Nein. Oder ist das einfach ein Waren ins Ausland senden? Ist einfach irgendwie Post, oder einfach allgemein heißt einfach International Delivery, der Code. Okay. Aber nicht spezifisch, glaub. Okay. Oh. Auf jeden Fall, wir schaffen es nicht, auf die 300 Dollar zu kommen. Ich habe jetzt gemeint, mit Tag sind um ist sie. Noch nicht Ja, bis fertig. 22, bis um halb elf. Ja, 23 Uhr. Ein einfacher Kühlschrank können wir uns leider nicht leisten. Da fehlt uns noch knapp 54 Dollar. Dollares. Wenn wir das noch reinholen können, dann könnten wir wenigstens das noch mal schaffen. Ist bereit etwas. Also. Ah, du spielst Supermarket Together? Ja, du spielst das auch noch. Hast du dich kurz mal rausgetappt oder was? Na. Besitze bereits etwas. Man kann irgendwie mit dem Scanner auch bestellen. Okay, 28 Dollar noch, da können wir den Kühler kaufen. Da können wir den ganzen Käse und was auch immer, die Soda, was auch reinkommen muss, reinstellen. Aber ich glaube, nach dem Tag machen wir Schluss, was meinst du? Ja, voll. Ja, wir haben jetzt die Wir sind jetzt hier am dritten Tag. Und der Manager ist schon überfordert. Ja, und Mitarbeiter noch mehr. Wieso denn? Wir haben einen ganz entspannten Tag an der Kasse gehabt. Das weiß ich leider noch nicht. Was geht's denn eigentlich Bargeld, da so? Bargeld. La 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 la. Grundprodukte 2: Margarine, Ketchup, Mehl, Okay, noch geschnittenes $1, Brot, 20 Cent. Apfelsaft. Aha. Aber da oben. Oha, es gibt schon recht viele Lizenzen. Was fängt? Und was sind die Spielekonsolen und Games? Okay, es geht ja nicht unbedingt in den Supermarkt, aber was WLAN-Verbindung? Wird ja haben wir noch nicht. Batzki, Ja, ich habe was gekauft. Hygiene, Guck mal, Fatzki, was ich gekauft habe. Zahnpasta, ah, so Zeug. Kühlregal? Ah ja. Wow! Kannst du bitte alles bei einem? Hey, der Rebecca. Wie So, viel meine Räume? Damen und Herren, wir haben jetzt das Sortiment erweitert. Der arme Fatzki muss das nachher alles alleine auffüllen. Machen wir 2 Dollar. Hey, hat der Typ auch bei uns geklaut? Da steht zwei. Aha. Entschuldigung. 13, 20. Okay, ich verstehe es jetzt, aber ich würde es gerne irgendwie besser einsehen können. Ich habe es auch vorher irgendwo verstanden, aber es hat mir nicht richtig angezeigt. Das kann man nicht rein einlagern. Umlagern kann man auch nicht. He? Oh, schau mal da. Nimm mal die Kiste. Hm? Da, die Kiste. Oh, hoppala. Im falschen Behältnis für dieses Produkt. Aha, das ist der Kühltruhe. Muss man auch noch, ha? Hm? So sind eigentlich jetzt alle gegangen. Hey Lady, du kannst im Fall jetzt auch heimgehen. Wir haben zu. Du kannst vier oben machen. Den Rest machen wir dann schon. Das ist auch falsch. Ja, das muss man auch wissen, was man auch noch reinstellen muss. Ja, warte mal, steht das dabei? Ich habe gemeint, das steht dabei. Wieso kommt die Milch da nicht rein? Preis pro. Ah, nein. Also ich glaube, weil es halt da, es gibt ja die Grundprodukte, Milchprodukte und Limonaden. Ah, guck mal, ich habe den Ah nein, Gruyère stimmt nicht. reingestellt. Stimmt auch nicht. Ist das Gruyère? Gruyère ist so eine grüne, also weiße Packung mit grünem Schrift. Okay, das ist eine Gruyère. Sieht eher aus wie Sprinz. Sag da, was ist das denn? Ah, Management Blackboard. Da ist der Name vom Supermarkt. Ist das da gewesen? Ja. Okay, nicht gefundene Produkte 13. Tagesbilanz minus 2030. Ups. Strom. Aber lass mich kurz schnell schauen, bevor wir da. 60 Dollar. Sie kostet uns 60 Dollar pro Tag. Kann man sie eigentlich schlagen? Ja, man kann sie schlagen. Übrigens, ich soll mir die Besen in den Arsch stecken. So, steht das jetzt draussen? Ah, ja. Schau mal da oben. Warte mal kurz. Wieso kann ich die Topfpflanze nicht verlegen? Ah, Ah, schau da, die Saus. Was ist das für ein Dings? Aha. Und was hat der jetzt wieder geändert? Noch nicht. Fatzki Latzki. Ja, Fatzki Latzki sagt jetzt Tschüss und danke fürs Zuschauen. Ich habe doch Pink gewählt. Nein, es ist grün. Pink. Und der Paui sagt auch Ciao. Ciao Paui. Hat es Oder- geändert? Warte. Ja, jetzt ist pink. Ja. Das hast du gut gemacht. Warte mal, ich kann noch was. Muss noch mal schnell ändern. Wo ist das nochmal gewesen? Darf ich schnell? Ah, nimmt der Base weg. Da. Darf ich schnell? Ahne. Ah, dann halt. Abstand kann man nicht machen, hä? Na, geht nicht. So. Bitte, Leute, das war jetzt da schön. Das vor vorher da gestanden ist, machen. Schreib jetzt Tschüss an. Oder so. Was bitte? Tschüss oder so anschreiben. Geht doch nicht. Wieso nicht? Was Also, kein Ü sein Ja, oder dann machst so. du UE und dann. Ciao. Genau, ciao miteinander. Auf Wiedersehen. Ciao.